Bernd, der Protagonist meines Romans Schlummernde Leben, ist davon überzeugt, dass es keine Seelenwanderung und keine Reinkarnation gibt. Doch seine Freundin Martina behauptet schon mehrmals in verschiedenen Körpern auf der Erde gelebt zu haben. Sie erzählt Bernd von diesen früheren Leben. Ich lese einen Ausschnitt aus ihrer Erinnerung über ihr angebliches Leben bei einem asiatischen Reitervolk. Dort sei sie keine Frau gewesen, berichtet sie, sondern habe im Körper eines jungen Mannes gesteckt. Ich kam von einem Erkundungsritt zurück. Ich hatte ein Tal, besser gesagt ein großes Becken entdeckt, in dem das Gras dichter stand und wo bereits neben den weißen auch lila und gelbe Blumen hervorkamen. Es sah unberührt aus. Womöglich hatte es vor mir noch nie ein Mensch betreten. Jedenfalls fand ich keine menschlichen Spuren dort. Den Winter über hatten wir am etwas tiefer gelegenen Ufer eines ruhigen Flusses, der die Ebene durchzog, in unseren Jurten gelebt. Rauer Wind und Schnee fegten zuvor über uns hinweg. Ein dunkler Schatten in der Ebene verriet mir die Position des Lagers. Einige Bäume direkt am Flussufer ragten mit ihren Kronen hinaus in die Ebene und warfen diesen Schatten. Von weitem sahen sie wie niedrige Büsche aus. Im Lager begrüßte man mich mit lauten Willkommensworten. Ich ritt sofort zu meinem Vater. Als Oberhaupt unserer Sippe wohnte er in der größten Jurte, wo ich mein Pferd laufen ließ. Es würde sich nicht weit entfernen und auf meinen Pfiff sofort angetrabt kommen. Gleich musste ich erzählen, ob ich eine gute Lagerstelle gefunden hätte. Mein Vater wollte keinen ausführlichen Bericht, sondern nur eine kurze Information. Ich berichtete in wenigen Worten von der Ebene, die ich im Süden entdeckt hatte, und erfuhr dann, dass mein Bruder Carlo bereits gestern zurückgekommen sei und ebenfalls ein grünes Tal gefunden habe, im Norden. Mein Vater trat vor die Jurte und sagte zu den Leuten, die sich neugierig nach meiner Ankunft eingefunden hatten, dass wir abends am Feuer einen ausführlichen Bericht hören sollten. Danach entscheide man, ob wir nach Norden in das Tal, das mein Bruder Carlo gefunden hatte, oder ob wir nach Süden ziehen sollten, in die Ebene, die ich entdeckt hatte. Abends zündeten die Männer große Feuer an und schlachteten 3 Schafe. Das Fleisch rösteten sie über der Glut. Dazu tranken wir gegorene Stutenmilch aus den Schädeln getöteter Feinde. Ich besaß 5 weiße Schädel, alle von Männern, die ich selbst im Kampf mit Pfeil und Dolch ins Jenseits befördert hatte. Am Feuer der Stammesältesten berichtete ich ausführlich über die weite grüne Ebene im Süden. Auch mein Bruder berichtete noch einmal über das Tal im Norden. Die Ältesten stellten Fragen, wie weit das Tal entfernt sei, wie hoch das Gras stände, welche Blumen bereits blühten, wie dicht das Gras wüchse, wie breit und tief der Fluss sei, ob es Fische im Fluss gäbe und vieles mehr. Alle stimmten darin überein, dass wir den jetzigen Lagerplatz verlassen mussten. Im letzten Sommer hatten unsere Pferde, Rinder und Schafhirten alles abgegrast. Die Ebene um uns gab nicht genügend für einen weiteren Sommer her. Die Natur musste sich erholen. Viele weibliche Tiere trugen bereits Nachwuchs in ihrem Bauch, würden demnächst werfen und unsere Herden vergrößern. Einige Stammesältesten begeisterten sich für das Tal, das mein Bruder gefunden hatte. Andere stimmten für die Ebene, die ich entdeckt hatte, weil sie geeigneter für unseren Stamm sei. Man debattierte und trank gegorene Stutenmilch. Spät in der Nacht breitete unser Schamane auf einem Ziegenfell ein paar Knochen vor sich aus. Es handelte sich um einige Knochen von den Schafen, die wir verzehrt hatten. Sie waren fein säuberlich abgenagt worden, nicht einmal Knorpel konnte man mehr daran finden.
Alles Gespräch verstummte. Selbst die Kinder, falls sie nicht schon schliefen, hielten die Luft an. Alle lauschten der Stille der Nacht, einem feinen Rauschen des sanften Windes über die weite Ebene, durch das flache Tal und um die Jurten. Aus der Feuerglut züngelten nur noch winzige Flämmchen. Der Schamane murmelte vor sich hin und machte rhythmische Bewegungen mit dem Oberkörper. Vor und zurück, immer wieder. Er saß im Schneidersitz vor der Glut, zwischen ihm und den glühenden Kohlen lagen die Knochen ausgebreitet. Nach den langen Gesprächen stimmte eine knappe Mehrheit für die Ebene im Süden, jene Ebene, die ich gefunden hatte. Nun musste der Schamane die Götter befragen. Durch die Knochen sollten die himmlischen Wesen ihm ihre Meinung kundtun. Niemand zweifelte an dem Verfahren. Was immer der Schamane verkündete, dem stimmte man zu. Jingo, so hieß unser Schamane, schaukelte eine ganze Zeit mit seinem Oberkörper vor und zurück. Er hatte die Augen geschlossen. Plötzlich öffnete er sie weit und ergriff einen Knochen. Jingo betrachtete den harten Rest eines Hammelunterschenkels in seiner Hand, als sei es das erste Gebein, das er je zu sehen bekam. Dann warf er den Knochen in die rote Glut. Es zischte ein wenig und kleine Qualmwölkchen stiegen auf. Angestrengt beobachtete Jingo den Knochen in der Glut. Dann nahm er nach und nach weitere Knochen und warf sie ebenfalls in die Glut. Wieder beobachtete er mit starren Augen, wie sich die Knochen im Feuer verhielten. Niemand sprach ein Wort. Schließlich lagen alle Gebeine in der Glut. Als keine Qualmwölkchen mehr aufstiegen und die Skelettreste nicht mehr von der übrigen Glut zu unterscheiden waren, erhob Jingo sich. Er streckte seine Arme gen Himmel, stieß einen tiefen Schrei aus und setzte sich wieder vor die Glut. Die Ältesten legten getrocknete Kuhfladen und Pferdeäpfel auf die glimmende Feuerstelle, Flammen schossen empor und erhellten die Nacht. Dann gab Jingo den Willen der Götter bekannt. Zieht in die Ebene im Süden, sagen die Götter. Das Tal ist das Beste für uns. Allerdings sagten sie mir auch, dass es Probleme bei der Besiedlung gäbe. Wir müssten um das Tal kämpfen. Doch die Empfehlung der Götter ist eindeutig. Die Ebene im Süden. Auf den folgenden Seiten wird über die listigen und unbarmherzigen Kämpfe um das Tal im Süden berichtet.